Hallöchen und herzlich willkommen zu Ausgabe Nummer 7. Ich bin Dominik, das ist Jan. Wir sind, wie ihr vielleicht mittlerweile mitbekommen habt, immer noch beim OneFootball und beide hier im privaten Rahmen unterwegs. Und wir sprechen immer noch über Trikots und haben jetzt aber auch wirklich endlich mal genügend über Nationalmannschaft-Trikots gesprochen, weshalb jetzt heute auch kein einziges Nationalmannschaftstrikot hängt, sondern heute ist die spanische Liga dran, aber wie es der Brauch verlangt, müssen wir zunächst einmal über das letzte Quiz sprechen und da hattest du hier eine schöne Aufgabe. Jawohl, wir sollen auflösen, wir machen das erstmal relativ easy und sagen, oder ich in dem Fall, Seattle Sounders, wegen Major Hint und so weiter. Übrigens sehr schön hier mit dem Stern, dass selbst das noch geriffelt ist. Und dann wird es tricky. Also ich würde sagen, zumindest Heimtrikot, weil die eben auch grün, also sehr giftig grün meistens ja eher als Farbgebung haben. Ja, und jetzt wird spannend bei dem Jahr. Folgende Herleitung. Ich habe ebenfalls aus dieser Liga ein Trikot. Das könnte man vielleicht zu späterer Stunde nochmal gebrauchen, deswegen sage ich jetzt erstmal nichts. Jedenfalls kam mir dieses Logo sehr bekannt vor mit der MLS. Das Logo haben sie aber, glaube ich, mittlerweile schon wieder getauscht. Das heißt aber so Mitte 2010er und deswegen würde ich sagen, ach so genau, dann noch hier Adidas, dieses kleine, also die Schriftart mit Klimacool und so weiter. Ich glaube, das würde hier unten theoretisch auch stehen, irgendwo da. Oder da ist es, glaube Da ich. steht es Da steht es ja. ganz klein dran. Ich sage jetzt einfach, Moment, 2016. 2016, also die ersten zwei Punkte waren völlig richtig. Home, Seattle Sounders, Ja. 2016. Also die ersten zwei Punkte waren richtig, aber es ist dann tatsächlich aus dem Jahr 2018. Mit dem Logo hast du auf jeden Fall Scheiße. Echt? 2018, genau. Also in den USA wird ja logischerweise nicht 17, Genau. 18, also über 2 Jahre eine Saison gezogen, über 2 Halbjahre, sondern immer im kompletten Kalenderjahr, deswegen nur 2018. Wobei tatsächlich mit quasi dem gleichen Design hat Seattle auch 2019 gespielt, aber mit einem anderen Sponsor dann vorne drauf. Mhm. Ansonsten hast du es mit dem Logo schon ganz richtig gesagt. Seit 2015 oder 2015 gab es das Rebranding in der MLS. Von daher an sich ja schon mal eigentlich super eingeschränkt, aber dann ja, knapp daneben. DeAndre Yedlin zum Beispiel, du hast vorhin schon mal über ihn gesprochen vorab, hat das Schmuckstück nicht mehr getragen, dafür aber Clint Dempsey. natürlich. Ja, und dann auch noch einmal zum Lüften des Geheimnisses. Hier unten steht nämlich direkt 2018 drauf. Ah ja. Und auf der anderen Seite steht ein 10-jähriges Jubiläum drauf. Und damit hätte man dann ja rein theoretisch auch zurückrechnen können, weshalb die beiden Punkte abgedeckt waren. 10 Jahre zurück kriege ich noch hin. Den Schnelllesern unter euch ist es aufgefallen, wir sind mittlerweile zurückgekommen bei den Leaks der Woche bzw. den Veröffentlichungen der Woche. Denn in La Liga haben ja auch schon einige Vereine was veröffentlicht. So ist es. Und zwar sogar zwei der größeren, nämlich Barcelona und Real Madrid. Auf die werden wir gleich auch mal schauen, aber wir wollen die Tabelle mal so ein bisschen abarbeiten. Und da stand zuletzt ja nun mal Atletico Madrid ganz oben. Und bei dem Stichwort würde ich auch mal dieses Shirt hier weghängen, nur um den La Liga-Look hier mal zu komplettieren. Und genau, schauen wir doch mal direkt auf das bisher nur geleakte Bild vom neuen Heimtrikot Atletico Madrids. Auf den ersten Blick, klar, wieder rot-weiß gestreift, laut Footy Headlines. Hat man schon mal gesehen. Hat man schon mal gesehen, tatsächlich in ähnlicher Ausführung. Bisschen breitere Streifen diesmal, aber was vor allem markant ist, sind so diese roten Spritzer, was mich persönlich, ich bin ein ganz großer Dexter-Fan, an Dexter erinnert. Sehr gute Serie, auch sehr schöne Buchreihe, kann ich nur empfehlen. Hat für mich so ein bisschen was von Blutspuren, was es wiederum so ein bisschen fragwürdig für ein Heimtrikot macht, wie ich finde. Mich hat es total an Arbeit und Streicharbeiten erinnert. Also gut, ich habe Dexter nicht gesehen, aber zumindest so in die Richtung. Also für mich ist dieses Trikot perfekter Ausdruck von, wir sind eine Arbeitermannschaft. Ja. Und das ist ja im Prinzip genau das, was Diego Simeone jetzt mit Atletico Madrid schon seit mehreren Jahren vorhat. Genau da könnte man allerdings auch einhaken, hey, Blut hat, also so wie die sich auf dem Platz geben, Blut, Schweiß, Tränen, ja, also da hat auch der Gegner auf jeden Fall auch schon mal geblutet bei der Spielweise von Diego Costa und Co. Mhm. Könnte durchaus auch passen. Ich finde es in der Summe
Ich finde es überraschend gewagt für ein Heimtrikot, aber ich finde es nicht verkehrt. Man darf sich auch gerne mal ein bisschen trauen, finde ich. Also absolut richtig. Ruhig mal, vielleicht nicht immer, wie gesagt, wir haben diesen rot-weißen Streifen ja sehr oft bei Atletico. Deswegen ist so ein bisschen, kann sich gut verkaufen, kann aber genauso gut zum Ladenhüter werden. So, Dominik, dich hat eben das neue Heimtrikot von Atletico so an Malerarbeiten erinnert. Das ist so die Assoziation, die ich habe, wenn ich auf das Mhm. Auswärtstrikot schaue, zumindest auf die Leaks von Footy Headlines. Ähm, Dunkelblauer Farbton, schön satt, dazu irgendwas zwischen Rot und Pink. Da muss ich ganz ehrlich sagen, bin ich nicht gut genug in der Farbenlehre, um einzuordnen, welcher Farbton das genau ist. Magenta. Magenta meinst du? Das hat was von Magenta Honeysuckle. Könnten wir bei Telekom anfragen, aber sagen wir Magenta. Und ja, diese Diagonale unten, das hat sowas von, also wirklich so Pinselstrichen, finde ich in dem Fall eigentlich ganz cool, weil es mit dem Dunkelblau ganz gut harmoniert. Und vor allem gefällt mir auch super gut, dass das Swoosh-Logo und auch das Vereinswappen farblich angepasst wurden. Mhm. Ja, da würde ich soweit mitgehen. Allerdings, weil ich der romantischere Typ von uns beiden bin, sehe ich darin eher den Sonnenuntergang Ach, das ist und natürlich. die sich spiegelnde Sonne und vielleicht ein paar verspielte Wolken, die den madrilenischen Himmel am Wandermetropolitano einfangen werden. Da haben wir wieder den Kunstexkurs, den wir auch schon beim Spanien-Trikot vor wenigen Wochen mal gehört haben. Aber so viel zum Atletico-Trikot. Damit kommen wir jetzt auch schon zu den Veröffentlichungen. Bam, der Woche und zwar zu Real Madrid. Und ich muss sagen, direkt von Beginn an, das ist mir zu bunt. Also, ich finde ganz ehrlich, natürlich Grundfarbe weiß, wie es sein soll, wie sich das gehört, aber das ist mir zu bunt. Wieso muss man da zwei Farben mit reinhauen? Und das Blau hätte ich sogar noch genommen, aber für mich hätte das Trikot vollkommen gereicht, wenn man nur mit diesem leichten, edlen Blau arbeitet und das Orange weglässt. Das ist wunderbar, weil ich jetzt hier eine komplett konträre Meinung habe und Sehr gut. dabei, also ich bin jetzt nicht der größte Real Madrid-Sympathisant, aber ich erkenne ein schönes Trikot, wenn ich es sehe. Und Ah! dieses Trikot ist schön. Also für mich ist das auch klassisch Real Madrid, vor allem mit der weißen Grundfarbe logischerweise, mit den blauen Akzenten und auch mit den orangenen Akzenten, die man halt auch sehr oft bei Real Madrid wiederfindet. Und ich finde, dass, oder für mich ist die Einarbeitung beider Farben dezent genug, um in den Hintergrund zu treten, um nicht zu aggressiv einem entgegenzuspringen. Und dazu hat man dann noch so diese leichte Musterung ja, auf der Brust, die so ein bisschen an diesen Plaza de Cibeles, Ich denke, an, es ist Sibele. Cibeles angelehnt ist, also wo Real Madrid ja normalerweise Titel feiert, wenn nicht wie in der abgelaufenen Saison gar keiner eingefahren wird. Sorry, Real-Fans, der musste sein. Und genau an dem Punkt hatten wir, glaube ich, gerade festgestellt, dieser Orangeton wird als Lucky Orange bezeichnet. Also wird Real Madrid nach einer nicht ganz so erfolgreichen Saison jetzt vielleicht im neuen Jahr auf mehr Glück hoffen. Und das Trikot ist in meinen Augen schon mal ein guter Anfang. Jetzt waren wir eben schon mal zwischendurch so ein bisschen offiziell bei den Veröffentlichungen gelandet, müssen jetzt aber nochmal zurückrudern, denn beim Auswärtstrikot von Real Madrid liegen genau genommen noch nicht mal Leaks vor. Da sind tatsächlich nur die Farben bis jetzt von Footy Headlines geleakt worden. Und zwar wird es ein satter Blauton in Kombination mit Orange. Mal Toll. gucken, ob dir das zu bunt ist, ich weiß es nicht. Mhm. Und es gibt eine Prediction, also eine Vorhersage, einen Tipp von Footy Headlines, wie es aussehen könnte. So zu 80% wird's eingeschätzt, dass es so am Ende aussehen würde, weil tatsächlich die Musterung, so ein Graffiti-Design, das ist noch nicht ganz klar, ob es tatsächlich so aussehen würde. Ich persönlich finde grundsätzlich orange-blau ist eine tolle Kombination und wenn es dann auch noch so ein spezielles Muster ist, fände ich es sehr nett. Also gehen wir mal von dieser Prediction aus. Dann würde ich sagen, lass den orangenen Kragen weg. dann wäre ich absolut zufrieden. Weil ich denke mir, normalerweise, so war es zumindest früher immer, hat Real im Prinzip eher durch spielerisch überzeugt und musste noch nicht auf so Firlefanz wie neumodische Trikots zurückgreifen. Vielleicht ist das ja auch genau der Grund, warum es jetzt so laufen muss. Lucky Orange. Wir bleiben zumindest metaphorisch im Graubereich. Ja, farblich nicht, Mhm. denn es handelt sich wieder, was das dritte Trikot von Real Madrid anbelangt, erstmal nur um eine Prediction von Footy Headlines.
mit 85% wird sie sogar noch ein bisschen wahrscheinlicher eingeschätzt als das Auswärtstrikot. Und ja, ansonsten ist es ein sehr türkiser Look. Ja. Hat so ein bisschen was ich weiß nicht, mich erinnert so ein bisschen ans Meer einfach vom Farbton her, Ja. was jetzt nicht unbedingt zu Madrid passt, weil Madrid ja bekanntermaßen im Landesinneren liegt. Ich weiß nicht, was ist deine Meinung dazu? Farblich hebt es sich auf jeden Fall total ab, das Ja. stimmt. Ich denke, das ist auch so ein bisschen die Idee dahinter, dass man einfach sagt, wir gehen komplett weg von dem Look. Ansonsten das Einzige, was ich wirklich ganz nett finde, ist diese Reminiszenz an die Mitte der 90er, als Adidas schon mal ja im Prinzip fast sämtliche Equipments damit als Aushängeschild benutzt hat, indem man die 3 Streifen des Logos und die Schrift des Logos in 2 verschiedenen Farben ansetzt. Das soll ja laut Prediction, sage ich mal, auch wieder so kommen. Das finde ich wiederum einen ganz netten Twist. Klar, wir haben das mittlerweile ja schon besprochen, diese Welle zurück zu den 90ern, die wird ja mittlerweile jetzt wirklich gefühlt von jedem Verein mitgetragen. Aber ich finde die Idee gar nicht schlecht, weil das sind kleine Sachen, trotzdem auf einem neuen Trikot, ohne dass man komplettes Design wiederholt, aber zumindest so diese, wie du das erwähnt hattest und hier nochmal schön präsentiert, mit dem Nike-Logo, Ja. wo Nike einfach gesagt hat, wir bringen das nochmal rein. Und das finde ich auch vollkommen in Ordnung. Siehst du auch mit dieser Welle, mit diesem Trend, diese Welle der 90er, da haben wir dann auch den Bogen zum Aquablau oder zum Ozeanblau, frag mich nicht, wie gesagt, ich bin nicht der Beste, was die Farbenlehre betrifft, aber da passt dann auch das Wasserspiel dazu. Wir kommen zum Barcelona, oder wie Lothar Matthäus, glaube ich, immer sagt, Barcelona. Barcelona. Mit TZ. Und da muss ich sagen, das ist nicht mehr mein Barcelona, wenn ich mir dieses Heimtrikot, das veröffentlichte Heimtrikot anschaue. Denn ich muss sagen, und das gefällt mir tatsächlich bei Barca nicht mehr so sehr, die haben sich echt verändert, muss man an der Stelle mal sagen. Also irgendwann haben sie gesagt, okay, wir müssen Werbung machen. Offensichtlich, wir können die Jungs nicht mehr bezahlen, sonst wird es eng. Dann haben sie UNICEF genommen, das fand ich noch okay, alles klar. Dann fängt man jetzt mittlerweile an und ändert auch noch die Trikotfarben und wie bei Jan sieht man es jetzt noch schön, dieses klassische Rot-Blau, das kann man auch durchziehen. Also wie der AC Mailand, wie Juventus Turin, wie Inter Mailand, immer die Farben benutzen. Schließlich ist es ja auch ein Wiedererkennungswert. Ja. Und so, finde ich, wird Barcelona immer weiter ja, so ein Verein, der sich nicht mehr über sich selbst definiert, sondern immer so ein bisschen versucht, auch neue Wege zu gehen. Und genau das gefällt mir bei Barcelona nämlich nicht. Denn Also, die waren fußballerisch sonst immer ganz vorne mit dabei und mittlerweile, finde ich, drückt sich das auch nicht mehr im Trikot. störst du dich also vor allem an der Farbgebung? Ja. Es ist ganz interessant, weil ich finde, also grundsätzlich finde ich das Muster, es ist eine tolle Idee, dass man quasi das Logo oder Teile des Logos Da gehe ich mit. überdimensioniert darstellen möchte. Ja. Das finde ich ist eine schöne Idee mit dem Georgskreuz und dann eben mit den Farben der Señera oder mit den Streifen der Señera, so rum. Aber ich finde die Umsetzung, die finde ich überhaupt nicht toll und das finde ich jetzt auch unabhängig von den Farben. Das wirkt mir zu wild. Es sind viele unterschiedliche Streifen, also auch von der Dicke her, von der Länge her. Und dann ist es tatsächlich auch, hätte ich gesagt, konsequenterweise, wenn man das Logo in überdimensionierter Form wiedergeben möchte, wäre es auch nur sinnvoll gewesen, wenn man dann eben auch die identischen Rot- und Blautöne aus dem Logo verwendet Exakt. und dann nicht irgendwie so eine aufgehellte Variante. Und so gesehen finde ich, ist das Trikot auf jeden Fall eine verpasste Chance, weil die Idee, denke ich, die war gut, die Umsetzung ist nicht gut. Ich finde, um dann noch mal kurz darauf zurückzukommen, oft gibt es ja Trikots, wenn die ein wildes Muster haben, aber es dann fürs Auge trotzdem ruhig ist. Und genau das passiert hier nämlich nicht. Du hast du schaust aufs Trikot drauf und das Auge hat wirklich Schwierigkeiten, irgendwo zu ruhen, weil es einfach so ein wilder Mix ist. Ja. Dominik, sag mal, hast du früher eigentlich auch auf dem Schulhof Pokémon-Karten gesammelt, getauscht, alles Mögliche damit gemacht? Ich habe welche gehabt, aber unsere Lehrerin untersagte uns dann irgendwann das Tauschen, weil es gab sehr viel Tränen, sehr viel Hass auf andere Ja. MitschülerInnen, deswegen... Das ist natürlich schwierig, aber wahrscheinlich wirst du dich erinnern, dass so die wertvollsten Karten waren immer die Holos, ne? Jawohl. Die so richtig schön geglitzert haben und dann fragt man sich jetzt an der Stelle natürlich, was haben glitzernde Pokémon-Karten mit Fußballtrikots zu Wo tun? führt es hin? Ja, wo führt es hin? Es führt zum Auswärtstrikot des FC Barcelona, von dem bereits Bilder von mehreren Quellen geleakt wurden. Und ja, was soll man sagen? Auf den ersten Blick ist es so ein leichter lila Ton mit den Vereinsfarben auf beiden Seiten als Streifen drin.
Und dann ist da dieses Logo von Barcelona, was halt einfach glitzert wie die coolste, wertvollste Pokémon-Karte, die wir jemals besessen haben. Und ich muss ganz ehrlich sagen, ich finde das ziemlich cool. Das ist sehr special. Ja und nein. Also um nochmal meine Theorie des Romantikers nochmal rauszuholen und zu sagen, Barcelona verkauft sich immer mehr, finde ich die Idee zwar gut, aber ich weiß nicht, ob mir das für Barcelona so gut gefällt. Wir hatten vorher schon kurz drüber gesprochen. Erinnert euch an das dritte PSG-Trikot von 2015, 16? 16, 17? 16, Meinst du das, glaub 17, ungefähr so, was auch komplett weiß war und dann halt dieses shiny Logo hatte. Ja. Da gehe ich mit. Mach das bei PSG, die buttern Milliarden rein, Mbappé irgendwie coolen Afrika-Trap-Sound, Bombata-Ding drauf und dann sieht das geil aus. Aber bei Barcelona tue ich mich immer ein bisschen schwer, wenn die plötzlich mit so Neuerungen und solchen Sachen um die Ecke kommen. Die dürfen natürlich mit der Zeit gehen, aber für mich persönlich passt diese shiny, coole, wir machen jetzt hier, wir geben quasi den modischen Part vor, passt einfach nicht zu Barcelona. Aber da würde ich jetzt entgegensetzen, das ist das Auswärtstrikot, da muss man was ausprobieren. Und jetzt hast du Memphis Depay in deinen eigenen Reihen und Ja, okay. wenn der Okay. dann das nächste Mal irgendeine Millionenmarke auf Instagram knackt, dann steht er da und rappt in diesem Shirt wahrscheinlich noch irgendeine fetzige Gucci-Jacke oder sowas drüber und es ist groß. Und der Liga King Ja, läuft durchs Bild. natürlich. Und Mesquir und Club. Aller guten Dinge sind bekanntermaßen drei und deswegen bleiben wir beim FC Barcelona. Und ich habe es letztens schon einmal gesagt, FC Wonderkid würde beim Anblick dieses Trikots wohl sagen, I'm gonna go bold. Denn das dritte Trikot, das rein theoretisch nur das Champions League Heimtrikot von Barcelona wird, greift einerseits so dieses klassische Design, Blaugrana Design auf mit den rot-blauen Streifen, aber hat dann ja doch noch was ganz Besonderes, was sofort ins Auge springt, ne? So zwischen den Linien, in den Linien. Also für mich ist das im Prinzip der Prinz von Bel-Air als Trikot. Also das komplette Intro als Trikot. Heißt das, dass Theodor Gebrselassie jetzt für Barcelona spielt und gar nicht für Slovan Liberec? Hier habt ihr es zuerst gehört. Ich muss aber ganz ehrlich sonst sagen, also klar, es sieht sehr wild aus und wahrscheinlich ist es dann auch sehr gewöhnungsbedürftig, aber zumindest der Gedanke dahinter ist ganz nett, dadurch, dass es auf die Olympischen Spiele anspielt, die vor 30 Jahren, also dann nächstes Jahr vor 30 Jahren, 92 in Barcelona stattgefunden haben und sich dadurch oder deswegen so bei einigen Elementen, die man so innerhalb der Stadt Barcelona sieht, bedient und eben genau diese widerspiegelt. Wie gesagt, in der Summe sieht das sicherlich sehr wild aus, der Gedanke ist sehr nett und Ehrenhaft, ja. genau, in der Summe finde ich zumindest, dass es besser ist als das Heimtrikot, als das dann Liga-Heimtrikot oder auch Pokal-Heimtrikot. Die drei größten Clubs der Liga haben wir abgearbeitet. Jetzt könnte man meinen, damit sind wir eigentlich durch. Aber wir haben bei unserer Recherche noch ein paar, genau genommen 2 Rosinen entdeckt, die wir uns dann eben jetzt auch nochmal gesondert herauspicken wollen. Und zwar ist das in meinen Augen das das dritte Trikot sogar von Valencia, was geleakt wurde, beziehungsweise es ist auch wieder eine Prediction von Footy Headlines zu 80%. Und es ist auch wieder eine Farbkombination, die wir heute schon hatten, nämlich Blau-Orange. Habt ihr ja schon mitbekommen, finde ich ganz schön. Es ist auch ein Puma-Design, was wir jetzt auch schon bei anderen Leaks ein paar Mal gesehen haben und wieder auch mit dem Valencia-Logo dann entsprechend als Muster im Hintergrund. Mir gefällt es sehr gut. Dominik hingegen hat sich ein anderes Trikot ausgesucht. Der Gegensatz könnte größer eigentlich nicht sein, wenn man das so überlegt. Und zwar habe ich mir Celta Vigo ausgesucht. Das Trikot hat mich direkt angelacht, weil es im Prinzip, ich möchte ja nicht nur meckern. Das wäre ja auch blöd. Und dieses Trikot, ja, lässt mich quasi strahlen, weil ich mir denke, das macht genau das, was es soll. Celta Vigo weiß, die sind keine riesige Nummer. Entschuldigung, Manu Dominguez an der Stelle. Ganz cleanes Design, schöner, leichter blauer Farbton und im Hintergrund ganz dezente Streifen, die so ein bisschen an dieses Adidas Tango-Muster erinnern. Wunderbar. Den Sponsor okay darüber. Selbst der ist einigermaßen okay eingebunden, finde ich. Wunderschönes, einfaches Trikot und so einfach kann es manchmal sein, FC Barcelona. Damit sind wir jetzt auch schon wieder beim Full Kit Wanker angelangt und wir werden, finde ich persönlich, immer besser. Denn dieses Mal kommt
derjenige, der sich da vor die Kamera gestellt hat, auch wieder nicht aus England und bringt uns sogar noch ein La Liga-Trikot mit. In dem Fall die Saison 98/99. Real Madrid in dem Fall. Und deswegen, das muss ich auch noch mal kurz dazu sagen, der hat es clever gemacht. Ein Foto mit einem Bildausschnitt, wo man die Stutzen nicht sieht. Ja, ne, so kann man nämlich schön umgehen, dass man oder schön verbergen, dass man die Stutzen wahrscheinlich nicht besitzt. Die Hose in jedem Fall passt perfekt dazu. Müssen wir uns, glaube ich, nicht drüber streiten, aber ich würde mal sagen, auch für diese kleine Schummelei mit den Stutzen muss es dann doch einen minimalen Abzug geben, weshalb ich jetzt wieder bei 9 von 10 Stehern wäre, wenn es da keine Einwände von dir gibt. Ich glaube, in dem Fall, da sind wir uns einig. Ja. Dann ist das so. Letzte Woche hatten wir bei Storytime bereits ein Trikot von unserem Chef, von dem Benny Kuhlhoff. Und auch diese Woche haben wir uns da bei dem Benny bedient, aber auch, naja gut, das Trikot, das wäre uns sonst so beiden nicht in die Sammlung gekommen. Also dahingehend mal ein bisschen Abwechslung. Von daher, Dominik, lass mal sehen und hören. Glück auf, der Steiger kommt. Was übrigens zwar im Schalker Stadion gespielt wird, allerdings ist es ein Bergbaulied, was für das gesamte Ruhrgebiet gilt. Das möchte ich mit Dortmunder Familienvergangenheit übrigens an der Stelle nochmal ganz deutlich betonen. Richtig, und zwar geht es diesmal um ein Auswärtstrikot der Schalker und ich dachte mir, wir haben über große Vereine gesprochen. Und meinetwegen haben die Schalker ja auch eine relativ große Vergangenheit, aber aktuell, naja gut, reden wir nicht weiter drüber. Genau, es ist das Auswärtstrikot der Saison 2010, 2011 und ich habe wirklich kurz, ich musste vorher auch nochmal gucken, ob das so weit hinhaut. Ja, Lass dich nicht stören. Es klebt zusammen wie die Auslandsbeziehung zwischen Gerhard Schröder und Wladimir Putin, der Gazprom-Schriftzug. Atsuto Ushida ist der erste Spieler, der mir direkt dabei nämlich eingefallen ist. Ich habe aber nachgeguckt, tatsächlich hat da auch noch Raoul gespielt und Huntelaar hat da gespielt und so weiter. Einfach Atsuto Ushida ist mir sofort in den Sinn gekommen bei diesem Trikot. Ja, also der herausragende Spieler dieser Mannschaft gibt es für mich überhaupt keine Diskussion. Ja. Das nicht nur, weil ich ein Japan-Trikot im Schrank zu hängen habe. So nämlich. Genau. Dementsprechend, wir können ja noch mal kurz ein bisschen drauf eingehen. Relativ simples Trikot, muss man auch fairerweise sagen, aber das reicht ja auch manchmal. Also Schalke, das Logo ist ja immer sehr prägnant und markant. Und deswegen habe ich es auch noch mit rausgeholt. Das ist von Adidas und wie wir jetzt wissen, hat Schalke nach unfassbar schlechten Jahren mit Umbro zusammen sich dazu entschieden, wieder zu Adidas zu wechseln. Vielleicht auch aufgrund der sporthistorischen Ereignisse der letzten paar Jahre gar nicht so die schlechteste Idee. Ihnen ist es durchaus zu wünschen, dass es mit Adidas jetzt wieder bergauf geht. Ja. Zum Schluss haben wir jetzt nicht noch ein paar Workout-Übungen mit Dominik. Der greift nämlich vielmehr schon nach dem Quiz der Woche, beziehungsweise nach dem Trikot für das Quiz der Woche. So sieht das aus. Und weil uns auch schon Anfragen erreicht haben, es ist zu einfach. Manchmal ist es einfach wirklich zu simpel. Also wenn das Seattle Sounders hängt, das sieht doch sofort jeder. Eben, also genau. Jedes Kleinkind kann das Heimtrikot der Saison 2018 des Seattle Sounders erkennen. Deswegen haben wir uns überlegt, machen wir es diesmal anders und nehmen die Rückseite des Trikots, damit es schwieriger ist, für die Leute zu erraten. Denn vielleicht habt ihr von diesem Spieler schon mal gehört, vielleicht habt ihr auch diesen Verein schon mal gesehen, aber... Ja, also ich glaube, das ist der Bruder von diesem Spieler, den Kaiserslautern gerne behalten würde. Mbappé. Genau, richtig. Ja, im Prinzip, es gilt wie immer, ihr habt jetzt eine Woche Zeit, es zu erraten. Wichtig ja natürlich, da möchte ich vielleicht an der Stelle auch nochmal besonders darauf hinweisen, welche Art von Trikot es ist, Verein, klar, und auch aus welchem Jahr. Und dementsprechend könnte das vielleicht sogar diesmal etwas kniffliger werden als sonst. Ansonsten bleibt... Ich gebe mir Mühe, ihr gebt euch hoffentlich auch wieder Mühe. Schreibt es uns in die Kommentare, lasst ein Like da, Abo, wie immer, auch wenn euch irgendwas nicht gefallen hat. Also lasst ihr wahrscheinlich keinen Kommentar da. Nein, aber schön, dass ihr wieder zugeschaut habt. Ansonsten war es das jetzt für heute von uns. Bis nächste Woche dann. Tschüss. Ciao, ciao.